Wir alle kennen deine Legende. Du bist der Sohn des Zeus. Hercules ist ein Superstar. Ich will euch nur Ehemann und Vater sein. Der größte Mann in der ganzen Griesen. Und er hätte die schönste Frau auf seinem Arm. Eine der schönsten Frauen in der Welt ist Arima Sheik. Sie spielt seine Wälder Magara. Willkommen, der Heimgeliebte. Sie hat einen wirklich tollen Blick. Einen wirklich realen und authentischen Blick. Sie hat sicher nicht verreicht. Nein! I never dreamed, you know, to be in part of big movie, but it just happened, so it was very exciting to have such a strong, cool man on my side for my first role, you know. It was just a dream to become true. Mega! It's a Greek mythology, and my name is Greek, Irene is a Greek name, so it's destiny. She played it wonderfully, I mean, really magnificent, Und sie ist unglaublich schön, unglaublich schön. Rette deine Familie. Rette diese Menschen. Sorge für Ordnung auf der Erde.